in eine Kiste von Eisenspänen fällt, schlägt die Nachricht von der Entdeckung Indiens in Spanien ein und magnetisiert alle, vom König auf seinem Thron bis zum Bettler. Für Spanien beginnt eine Zeit, die in der Geschichte der Menschheit nicht ihresgleichen hat. Solange nicht auf unserer Erde ein zwischenplanetarisches Flugzeug zurückkehrt, mit der Kunde von einem Stern, auf dem ein fantastischer Überfluss an allem herrscht, was auf der Erde selten ist, auf dem alles umsonst ist, was auf der Erde teuer ist, auf dem man sich einfach nehmen kann, was auf der Erde gekauft werden muss. Und auf dem für den Erdenmenschen Geschöpfe arbeiten, die dort wohnen. Wer dazu imstande ist und vor den Anstrengungen der Reise nicht zurückschreckt, fährt gen Westen. Wer dies nicht vermag oder zu arm ist, der träumt wenigstens von dieser Reise. Wer sich vor ihr fürchtet, aber Geld besitzt, beginnt, Expeditionen zu rüsten. Es beginnt ein Zustrom von Abenteurern. Und unter stiller Zustimmung der katholischen Könige nimmt in den indischen Ländern die Hölle ihren Anfang. Bartolomé de las Casas, Dominikaner Pater und später Bischof von Chiapa, kommt 1498 als Eroberer in die spanischen Kolonien, lebt dort mehr als 40 Jahre und wird im Angesicht der Gräuel der Conquista zum konsequentesten Verfechter der Rechte der Indios. In seiner Schrift Bericht von der Verwüstung der westindischen Länder, einer der wenigen authentischen Überlieferungen aus jener Zeit, schreibt Las Casas: Die Insel Hispaniola war es, wo die Christen zuerst landeten. Hier ging das Metzeln und Würgen unter jenen unglücklichen Leuten an. Diese Insel war die erste, welche verheert und entvölkert wurde. So dass die Füße beider rechte Erde berühren. Pedro! Und zur Verherrlichung des Erlösers und der 12 je 13 und 13 Maria! Indianer an jedem derselben Antonio! Legten dann Holz und Feuer darunter und alle lebendig. Gigilame! A! B! C! D! F! G! H! I! J! K! L! E! M! N! O! P! Q! R! S! T! U! Aus diesen Inseln gehen viele freiwillig in den Tod. Und Z! Sie hängen sich Und so weiter! Und so weiter! Bis bald! Bis bald! Die Indianerhäuptlinge der Kapitalisierung begeht nicht selbst mehr. Er flieht mit den Seinen aus einem Kanu von Haiti und haust in den Höhlen des Golden aus Kuba zurück. Dort zeigt er auf einem Klotz Glas und sagt: Das ist der Christengott. Seinetwegen verfolgt man uns. Seinetwegen müssen unsere Eltern und Geschwister sterben. Tanzen wir ihm etwas vor. Wenn ihm unser Tanz gefällt, wird er verkauft. Monate später wird Hathaway ergriffen. Er wird in einen Pfosten gebunden. Bevor das Feuer entfacht wird, das ihn zu Asche und Kohle verbrennen soll, verspricht ihm ein Priester Seligkeit und ewigen Frieden, falls er sich taufen lässt. Er fragt: Kommen in diesen deinen Himmel auch die Christen? Nur die Christen, antwortet der Priester. Hathaway entscheidet sich für die Hölle und das Brennholz beginnt zu knistern. Im Jahre 1500 beträgt die Erdbevölkerung etwa 400 Millionen Menschen. Davon leben 80 Millionen im gesamten Amerika. Mitte des 16. Jahrhunderts verbleiben von diesen 80 Millionen noch 10.
50 Millionen Menschen sterben in diesen ersten 50 Jahren mittelbar oder unmittelbar an den Folgen